Die Osborns feiern am 4. Juli ihren Hochzeitstag. 35 Jahre sind der Sänger Ozzy und seine Frau Sharon bereits verheiratet. Dazu gratuliert auch Tochter Kelly. Auf Instagram postet sie ein cooles Foto der damaligen Hochzeit und schreibt Glücklichen 35. Jahrestag Mama und Papa. Danke, dass ihr mir zeigt, was wahre Liebe ist. Auch Ozzy findet zum Jahrestag liebevolle Worte für seine Frau. Er schreibt auf Twitter, Doch ganz so harmonisch ist die Beziehung von Ozzy und Sharon nicht immer gewesen. 2016 findet die 64-Jährige heraus, dass ihr Mann sie mit seiner Stylistin betrogen hat. Doch sie verzeiht ihm, weil sie ohne ihn angeblich nicht leben könne. Daraufhin erneuern die beiden erst im Mai dieses Jahres ihr Ehegelöbnis in Las Vegas. Für ihre Liebe soll es ein Neuanfang sein. Und jetzt zeigen sich die beiden glücklich wie lange nicht mehr. Wir wünschen dem Paar alles Gute.